Euer Checker TH ist wieder da. Moin, moin, moin. Ja. Das ist meine neue Kamera. Ein kleiner Test. Und es ist arschkalt. Es hat geschneit. Leider wollte ich heute mit dem Roller ein bisschen rumfahren zu Luca. Aber daraus wird ja wohl nichts mehr. Wenn ihr euch das mal anguckt. Es ist leider alles ein bisschen, ja, ein bisschen glatt. Beziehungsweise noch ist es noch nicht, also noch ist es nicht glatt, aber es ist Pulverschnee. Aber hier, ich wollte euch mal auf dem Park mal ein bisschen was zeigen. Da ist mein Pott. Er ist mittlerweile, aber weil ich ja eine Woche in Hamburg war, sehr verrostet. Leider sehr verrostet. Das bleibt auch so. Ich werde es nicht, ich habe ganz wenig Geld dafür bezahlt, also ich werde auf jeden Fall da, oh, ist kalt, nichts dran machen. Francis Race heißt es ja. So. Und ich dachte mir jetzt, Mensch, fahre ich mal ein bisschen auf den Parkdeck. So, fail. So. Ich war übrigens ohne Schutzverkleidung. Und ich habe auch schon meinen neuen Spielplatz gefunden. Der Motorroller wird wieder ausgehen, wetten. So. Arschkalt, verdammt. So, wie gesagt, das war nur ein Testvideo. Übrigens, hier ist Eis, ne? Also nicht wundern, warum ich gerade so gut gefahren bin. Aber er hat gute Leistung, der ZX. Der ZX sage ich schon. Der Yasuni Z. Allerdings ist noch alles sonst weiterhin gedrosselt. Das kommt alles noch im späteren Zeitraum, wenn es wärmer ist. Es ist arschkalt. Schade, dass ich keine Winterreifen drauf habe. Und damit noch wünsche ich euch noch frohe Weihnachten, einen guten Rutsch ins neue Jahr, rutscht nicht zu weit. Das gute Tuning bleibt weiterhin not a crime und fahrt sicher, haut rein.